Und das letzte Mal hab ich da auch mal gespeichert. Ja, das geht ja noch, oder? Das geht ja noch. Das heißt, es kommt gleich wieder der Figo, oder? Ah, da ist er wieder. Luis Figo. Er braucht ein bisschen Nachschlag. Hoppala. Doktor Figo. Schau mer mal, diese Sau. Die brennen wie Zunder. Jetzt hätt ich gemeint, das wird ein Spaziergang, gell? Aber jetzt machen wir's ernst. Das haben wir gleich. Doktor Urgosch. Die Sau hat sich geheilt, schön. Hat sie ausgeheilt. Aber da kommt noch ein Schamane, gell? Da muss ich aufpassen. Alter, geh runter. Keine Sau braucht die. Und weg vom Fenster. So, schau her, wie die fliegen können. Und zur Sicherheit gespeichert. Ich glaub, nicht nochmal passiert. Der Kampf wird nicht lange dauern. Warte mal. Da! Ah, die Sau schießt schön. Ja, bei der Hucke von den anderen schießt. Kollege, jetzt komm ich. Angriff. Aber mit Gebrüll. Doktor Mitch. Der Tarok. Der Bruder vom Turok. Ja, weiter zieht er nicht lang. Und der nächste. Muss gut aufpassen, gell? Immer kommt der Schamane. Das ist keiner. Eine tote Torwache. So, geh weiter. Ich muss weg da. Alter Schamane. Bin fort. Auf Nimmerwiedersehen. Geh da, Vieh. Bissel Sniper-Spenn. Der Tukasch, der darfst du da, ha? Betreten verboten. So, mal frech werden. Und Abflug. Ein Speer. Da gehört er für nicht, gell? Abmarsch. Und machen wir Kleinholz. Ein Krieger, ja, da schau her. So ganz allein. Wie schaut denn aus? Wo ist mein Schamane? Wo ist er? Oh Gott. Alter, lauf! Der bringt mich um. Ab durch die Mitte. Über Stock und Stein. Grad über den Berg kommen, Gaffi. Gottes Willen. Der wird mir erwischt. Ja, da bin ich gelaufen, gell? Wie ein Weltmeister. Alter Schamane. Ein Elitekrieger. Kollege, antreten. Alter Schamane. Diese alte Wildsau. Schau mal. Knapp vorbei is auch daneben. So nebenbei bemerkt. Wo is der Schamane? Da is er. Überlaufen. Die einzige Taktik. Zeig das. Ja, da is er noch einer. Da, mein Kumpel, möchtst du raffe? Raffe da. Ja, so, mir dreihen aber durch. Das war einer zu viel, glaub ich. Ja, gut. Stehen bleiben, wo soll der stehen bleiben? Ah, da is er. So, mit des da hinten kann der Anführer sein, ha? Der Typ mit dem Mantel. Wer is der? Der Khan. Kann das sein? Tatsächlich. Dr. Khan. Oh, der steckt was ein. Der vertragt ein bissel mehr. Oh, das macht nix. Der Kampf wird nicht lange dauern. Den haut schon irgendwann auch die Latschen raus. So wie eben. Oh Gott. Umzingelt. Ich muss weg da. Unter die Brücke. Alter. Ja, knappe Angelegenheit, gell? Weil von hinten einer gekommen is. Ja, die Schmarotzer. Warte, der Curtis. Lebt der noch? Curtis, der alte Haudegen. Ah, der Dr. Khan. Pass auf, wie echte Männer. Mit Schwert und Schild. Muss ich grad treffen. Jetzt, wenn ich den Typen mal umhau, dann is der ganze Zauber vorbei. Normalerweise. Na gut. Bin ich vorbei. Ein Speer, du Sau. War wohl gemein, gell? Hab ich nicht so gern. Moment. Mein Schwert muss ich schon noch ziehen. Ja, voll um, ha? Hast du extra Wurscht. Ja, sag einmal, wie viel sind das noch? Der da aufhören. Die schmeißen. Mit was schmeißen die? Ich glaub, die sind wahnsinnig geworden. Ein Ding hätt er noch, gell? Einen Blitz kannt ich beschwören, aber den heb ich mer auf. Ich werde dich töten. Im Fall der Fälle. Ein klares K.o. Wer schreit? Wo? Hinter mir. Ah, da schau her. Die drei von der Tankstelle. Was bist du für einer? Dieses lumpige Gesindel, gell? Der Goran schun mit dem Stecker. Was is da los? Alle umgefallen. Der Muff, geh, Muff. Komm, hast du noch nicht genug, hä? Lauf um dein Leben. Oder stirb für immer. Durch die Horden der Orks. Vorsicht, nicht, dass mich einer von hinten angreift. Die tan ich gern. Ohne Rücksicht auf Verluste. Bissel abkassieren. Alles erwisch ich eh nicht, gell? Ja, die haben wir schon gehabt. Ja gut, die ganzen Waffen sammle ich nimmer ein. Ich mein, so knapp bei Kasse bin ich nimmer. Das war früher mal der Fall. Na, Kumpel. Sag mal, Faring, wie schaut denn aus? Gibt es scharf oder muss ich noch mehr Chaos stiften? Ich mein, ich bin zu allen Schandtaten bereit, gell? Vor mir ist nix heilig. Oh, der eine Spitzhacke hat er gehabt. Na, da schau her. Da haben wir noch einen. Und, oh Gott, ein Schamane. Schnell weg da. Die hab ich nicht gern. Ja, meistens mein Verderben, gell? Ich hab noch nicht gespeichert. Hätt ich machen sollen. Ah, dort den Ranzen. Ja, gut. Ah, der steht da vorne. Ja, Schamane. Warte mal. Für den hab ich ein Schmankerl. Eine Kopfnuss. Was ist das? Hat schon geholfen. Vorsicht! Orks im Anmarsch. Und sie sterben einfach nicht aus, gell? Was ich da schon gebracht hab. Ich sag mal, da ist ein Schamane. Ich hab ihn gesehen. Die haben leider noch einen auf Lager. Schau mal, wie's da ausschaut. Zwei Elitekrieger. Das ist eindeutig einer zu viel. Die haben mir die Hucke voll. Kollege, der ist am Umfallen. Oh oh. Eine knappe Angelegenheit, gell? Aber das gehört zum Geschäft. Zumindest hab ich gespeichert. Wo is er denn, dieser Traumtänzer? Da vorn steht er. Der Traumtänzer eines Schamanen. Oh. Du fühlst dich angesprochen. Ja, jetzt kommt er auch noch. Diese blöde Sau. Da muss ich weg. Wo ist der Schamane? Leg dich mal hier. Wo ist er? Dieser Blödmann. Eine Überraschungsattacke. Wir haben geblendet. Warte einmal. Immer zweites, gell? Ihr feigen Orks. So, da ist mehr los als in der Wüste. Jetzt, ich weiß nicht. Jetzt dürfen wir langsam mal zum Ende kommen, gell? Ich mein, so groß schaut die Burg gar nicht aus. Ja, noch zwei. Noch ein wenig. Kommt da noch was, hä? Wahrscheinlich. Ja, Buam, wie schaut's denn aus? Habt ihr jetzt die Schnauze voll? Noch nicht, gell? Gibt ein bisschen Nachschlag. Leider ein bisschen zu viel Nachschlag. Der Spikey kommt auch noch. Den kenn ich gar nicht. Der Spike, ja, da schau her. Ich glaub, den hab ich mal besiegt, ha? Zumindest hat er grad einen Stecker. Na gut, das war nicht der Beste. Amateur war das. Ein Amateur eines Kriegers. Und es ist vorbei. Ja, Gott sei Dank. Es ist eine Zeit lang, gell? Ich mein, schau mal die so. Unzählige Tote. Ich glaub, da geh ich nicht als Held in die Geschichte ein, sondern als Massenmörder.